Abschied nehmen, Abschied nehmen, Abschied nehmen. Der Lauf des Flusses, unaufhaltsam, manches Mal wild und dennoch streng bedächtig, mit dem einen Ziel in Richtung vorwärts im Rad der Zeit. Meine ruhenden Blicke, wie kleine Schiffe, fortan mit Zunehmen auf großer Reise, abenteuerlich und ungewiss weit weg von hier. Doch ich selbst bin nicht dabei. Der frische Wind im klaren Blau des Himmels flüstert mir besorgt zu. Der Sommer ist gegangen, der Sommer ist nun fort. Ich spüre seine vorsichtig kühle Berührung und ich weiß auch um seine gnadenlose Eiseskälte. Die Natur um mich herum erzählt mir aufgebracht von Aufbruch und Wandel. Dies sind Geschichten, die sich jedes Jahr wiederholen, immer wieder und zur selben Zeit. Ich lausche dem aufgebrachten Durcheinander und bemerke seufzend den angesagten Rückzug in die Schlafenszeit. Flora und Fauna erstrecken sich nun in ungekannter Weite und schmaldünner Ferne. Da, wo noch vor kurzem undurchdringbares, sattes, dichtes Grün, ist nun ein beängstigender Horizont auszumachen. Dieser wird sich alsbald ins Grau wandeln und dann ein letztes Mal die Metamorphose in Weiß, den allerletzten Wandel durchmachen. Zwischen Knöchern und Ausgedörrtem bewege ich mich durch die Stille des Waldes. Ich lausche im Vogelgesang, Insekten oder sonstigen Sommerklängen. Doch es bleibt ruhig, still und friedlich. Leise bemüht sich der Antlitz des Waldes, meinen Sinnen zu schmeicheln. Aber ich weiß um sein Bemühen und er weiß um meine Trauer, plötzlich mitten im Herbst zu stehen. Fleckige Reste vom Saft des Sommers begegnen mir auf meinem Weg durch die Natur. Da, wo vor kurzem noch auf vielen bunten Blüten die Bienen und sonstiges Getier strebsam ihre Ernten ertragreich horteten, schaue ich nun auf welkes fahles Braun. Auch Ameisen, die mich dann und wann genervt meine Füße attackiert, schlafen wohl bereits. Zwischen dem dünnen Geäst verfolge ich nun die Weite, die vor kurzem noch dicht bewachsen und uneinsehbar eine Wand aus Strauch, Gräsern und Büschen mir bot. Ich wundere mich, wie fern der Wald im Herbst seine Größe preisgibt, und ich bin erstaunt um seine unendliche Weite. Langsam begebe ich mich wieder an den Fluss, der meinen letzten Blicken im Sommer mit auf große Reise nahm. Ich schaue auf die Wasserfläche. Sie bewegt sich nicht anders als vor einigen Wochen noch. Doch ich spüre den Abschied des Sommers.